Seit rund zwei Wochen sind Ben Affleck und Jennifer Lopez ein Ehepaar. US-Medien haben die Heiratsurkunde der Stars veröffentlicht. Am 17. Juli 2022 haben sich Ben Affleck und Jennifer Lopez in der berühmten Little White Wedding Chapel in Las Vegas das Ja-Wort gegeben. Jetzt veröffentlichte das US-Portal TMZ die dazugehörige offizielle Heiratsurkunde des Hollywood-Traumpaars. Neben Ort und Datum der Hochzeit sind darin natürlich auch die bürgerlichen, vollen Namen der beiden und der des zuständigen Pastors zu lesen. Ryan Wolfe traute also Benjamin Gaza Affleck und Jennifer Lynn Lopez. Aus dem Dokument geht ebenfalls hervor, dass J. Lo ab sofort den Namen Jennifer Affleck führen möchte. Ben Affleck und Jennifer Lopez seit Frühjahr 2021 wieder ein Paar Jennifer Lopez hatte schon wenige Stunden nach der Zeremonie bekannt gegeben, dass die beiden in Las Vegas geheiratet hätten. Nach ihrer Hochzeit wurde das Paar in Paris gesichtet, wo es offensichtlich einen kurzen Hochzeitsurlaub verbrachte. Zuletzt wurde bekannt, dass Ben Affleck und Jennifer Lopez eine große Hochzeitsparty planen sollen. Das Fest soll irgendwann in den nächsten Wochen auf Airflex-Grundstück in Riceboro im US-Bundesstaat Georgia stattfinden. Die Hochzeit in Las Vegas fand nur im kleinsten Kreis statt und war mehr oder weniger spontan und ungeplant. Zu Gast waren unter anderem J. Lo's Kind Elme, 14, und Afflecks Tochter Serafina, 13. Lopez und Affleck waren bereits von 2002 bis 2004 miteinander verlobt, trennten sich jedoch. Seit Frühjahr 2021 sind die beiden wieder ein Paar. Seit Frühjahr 2021 sind die beiden wieder ein Paar. Seit Frühjahr 2021 sind die beiden wieder ein Paar.